Leben schön. Jetzt ist gleich soweit. Herzlich willkommen zur Theaterstadtzeit. Der muss mich nicht kennt haben, der das Lied dicht hat. Wer kommt denn jetzt schon? Ja, herein. Grüß dich, Arschloch. Ja, Bürgermeister, guten Morgen. Du bist aber früher dran. Willst du die Bayerin? Nein, die will ich nicht. Ich hab selber so ein Exemplar daheim und bring's nicht los. Mit Bauern möchte ich schlafen. Reden. Also ich möchte schlafen und mit Bauern möchte ich reden. Da wärst du aber täuschen. Ja. Der ist nämlich heute erst in aller Früh heimgekommen. Einen Rausch hat der gehabt. Da hätte man gleich zwei draus machen können. Wir waren ja auch zu zweit. Ja? Also, ja gut. Ich komm später noch mal vorbei. Vierte gut, Burschen. Vierte? Der ist gut. Schlaf da halber Tag. Ja, ich hab ja einen Zucker vergessen. Also, wie kann man nur so Mut zu mir sein wie dieser Bürgermeister? Also, ich zum Beispiel, wenn ich in der Früh aufstehe, ich kann mich sofort wieder hinlegen. Ja, sag einmal, Urschel, wie kann man denn so verschlafen sein wie du? Das kann doch gar nicht gesund sein, so viel schlafen. Ja, selbstverständlich ist das gesund. So? Und wir? Ich habe sogar mal in einem Buch gelesen, dass man vom vielen Schlafen sogar schön wird. Ja? Ja. Dann hast du sauber zu wenig Schlaf erwischt. Ich glaube, für dich wär's das Beste, du legst dich nieder und stehst nie mehr wieder auf. Du hast ja überhaupt keine Ahnung. Und davon reichlich. Ja? Schau dir das einmal an. Ja? Hallo, das sind Portionen. Und sowas nennst du eine Figur. Ja, freilich. Und du hast doch gemeint, der Radlweg nach Schliersee. Ich bin sozusagen eine klassische Dorfschönheit. Ja, ein klassischer Trampi bist du, aber sonst gar nichts. Reden wir von was anderem. Ja, ist mir auch lieber. Ist der Bauer schon wieder zurück aus der Stadt? Jawohl, mitsamt sein Affen. Wieso? Die Bayerin war doch gar nicht dabei. Den Affen habe ich ja gar nicht gemeint. Den da. Oh, das kann ja ein sonniger Morgen werden. Ja. Ich glaube, der ist besser, wenn ich mich verflüchtige. Ist der Kaffee schon fertig? Aber natürlich. Der Herr Altknecht braucht sich nur in die Küche hinaus bemühen. Ja. Hoffentlich ist er die Mühung auch wert. Sowieso. Ja, von wegen. Du. Neulich habe ich mit dem Sohn des Hauses, mit dem Markel draußen gefrühstückt. Und? Dann haben wir gewettet, was das für ein Gesöff sein könnte. Und? Der Markel hat gesagt, das ist kein Kaffee, sondern ein Tee. Und ich habe gesagt, das ist kein Tee, sondern ein Kakao. Und dann schreit Bayern zum Fenster raus und fragt, mag noch jemand der Suppen? Dann haben wir's gemacht. So ein Lüger, der Teufel, ein Lüger, der Mensch. Guten Morgen. Guten Morgen. Ist der Vater schon zurück aus der Stadt? Jawohl, die Bayerin hat ihn heute in der Früh schlafend im Gang liegend gefunden. Aha.
Wir seinem Sohn eine Moralpredigt nach der anderen halten und selber, das ist ja gut zu wissen. Ja, aber nachdem ich für dieses Haus also unersetzbar bin, hat's mich sofort aufgeweckt. Ja. Und gemeinsam haben wir nachher in die Schlafkammer reingedrungen. Und da schlaft der Ochs jetzt noch. Ich mein natürlich, und da schlaft er jetzt noch wie ein Ochs. Aubi Zwick. Da wird er von der Mama für das nächste halbe Jahr wieder einen Hausarrest verordnet kriegen. Armer Vater. Was hör ich da? Armer Vater, der ist nicht arm. Der wäre erst arm, wenn er seinen Rausch ausgeschlafen hat. Aber dann gnade ihm Gott. Friede seiner Asche. Geh halt doch du dein Schnobel. Schau, dass du einen Kaffee herbringst, Barsch. Ja, da bring ich jetzt den Kaffee, der ausschaut wie der Tee, schmeckt wie der Kakao und vielleicht doch ein Suppenwert. Lach nicht. Du Mama, Ha? dass der Papa ein bisschen viel über den Durst getrunken hat, das ist doch kein Grund, dass du dich so aufregst. Was, kein Grund? Wenn der Vater stoppsuffen am helllichten Tag am Gang draußen liegt. Ja, was glaubst denn du, wenn dein Bruder, der Toni, erst mit seiner ausländischen Frau, die jetzt dann auf Besuch kommt, den Vater in dem Zustand sehen? Die lässt ja sofort scheiden. So, jetzt da schon her. Jetzt gibt's Da einen habt Kaffee. ihr jetzt einen Kaffee. Hab jetzt Jetzt. dir nicht schon 100-mal gesagt, du sollst dir endlich einmal merken, wenn jetzt dann dem Toni seine Frau da am Tisch sitzt, dass du beim Servieren immer von rechts kommst. Na, von rechts komm ich nie mehr. Und warum nicht? Aber wegen den habe ich ja meinen Führerschein verloren. Was? Das war so. Es hat geheißen, der Schutzmann ist von rechts zu umfahren. Mei, ist der geflogen. Du hast doch noch nie gewusst, wo links und wo rechts ist. Hallo, gell? Ich weiß ganz genau, wo rechts und links ist. Links ist da, wo mein Herz her schlagt, wenn am Sonntag nach der Kirche alle Burm sich den Hals nach mir austragen. Den Hals dran um, damit sie dich nicht anschauen brauchen. Lass doch gehen. Wenn's an der Zeit ist, dann wird sich schon noch einer finden, gell, Urschel? So ist es. Ja. Außerdem, gell, bei uns im Dorf drüben, der Oberndorfer Kirgel, haha, ja, der wollte wegen mir sogar schon Selbstmord begehen. Ah, was du sagst. Ja, er hat gesagt, wenn er mich kriegt, hängt er sich auf. Die meine, ich werde uns nicht wenig oft blamieren beim Toni seiner Frau. Da tat sogar Not, dass ich nur ein feines Personal einstellen darf. Ja, freilich. Für die feine Leute eine Kammerzofe. Und für den Herrn Bruder Toni Rieger aus Amerika einen Kammerdiener, hä? Ach, red doch nicht. Du weißt doch aus den Briefen, die der Toni und später dann sie geschrieben hat, dass das ganz narrisch reiche Schwiegerleute sind. Ja, und deswegen ist er auch bloß ein Mensch, oder? Na ja, das weiß ich schon. Aber bei dem Reichtum, da wird sie natürlich nur einen ganz feinen Haushalt gewohnt sein. Und da weiß ich nicht, ob sie ihr bei uns gefällt. Mama, bitte schon, hör auf mit dem Getue. Seitdem, dass der Brief vom Toni gekommen ist, dass er auf uns seiner Hochzeitsreise bei uns da vorbeischaut, um uns seine Frau vorzustellen, ist es mit dir nicht mehr zum Aushalten. Das ganze Haus, ach, den ganzen Hof hast von oben bis unten umgedreht. Es gibt keinen einzigen Handwerker im Ort, der letzte Woche bei uns nicht da war. Ich sag dir nur das eine, wenn's der feinen Dame bei uns da nicht passt, dann soll schauen, dass so schnell wie möglich wieder da hinkommt, wo es hergekommen ist. Sag einmal, wie redst denn du von deiner Schwägerin, von der Bessie? Das ist doch wahr, oder? An Toni seiner Frau, da wirst nicht was tun sollst, nur damit der Toni mit euch zufrieden ist. Aber als der Ältere war er sowieso immer der Bevorzugte. Hat sogar eine aus Amerika heiraten dürfen. Nur bei mir. Seid euch du und der Vater einig, wenn es um mein Grädel geht. Stopp bist. Aha, da schau her. Nicht einmal den Namen von meiner zukünftigen darf ich aussprechen, ohne dass ihr rot seht. Und warum? Nur weil es eine vom Film ist. Und dass bei den Filmleuten nicht auch normale Menschen waren. Das sagt ja kein Mensch. Aber dein Filmgrädel, die lebt doch in einer ganz anderen Welt. Und du, als zukünftiger Erbe vom Riegerhof, du wirst einmal der reichste Bauer sein. Du brauchst einmal eine Frau, die von der Landwirtschaft was versteht. Sonst fährt dir Gott der schöne Hof.
Aber das verstehst du noch nicht. Da bist du noch viel zu jung und viel zu dumm. Ja. Gell? Und drum schlagst du jetzt diese Gedanken aus dem Kopf. So, jetzt muss ich in den Garten ausgehen, muss noch Blumen holen. Aber weißt du was, das war gleich eine Arbeit für dich. Gehst raus und schneidest mir Blumen ab für das junge Paar, gell? Hörst du das nicht, der Kugelhupf, der ist ja auch noch im Ofen drin. Meinrad, Was ist denn? eine kleine Zwischenfrage. Ja? Was für eine Farbe muss der Kugelhupf haben? Ja, weil ich mein, schwarz ist er schon. Was haben wir die? Na, Florian, was sagst du? Ein Irrenhaus muss doch direkt ein Erholungsheim sein gegen den Betrieb, der bei uns da herrscht. He? Das darfst du laut sagen, ja. Ich sag dir, wenn das so weitergeht, geh auf und davon. Langsam mit die Füße ins Wasser, das könnte kalt sein, gell? Sollte man da nicht grantig sein. Der Toni, der kann tun und lassen, was er will, nur weil er der Ältere ist. Seit Jahr und Tag ist er schon auf landwirtschaftlichen Schulen und Kursen. Ja, dafür hast du jetzt einen diplomierten und studierten Landwirt, sozusagen einen Ökonomierat zum Bruder. Da kann ich mir was kaufen drum. Und wie die Schule aus war, ist er auf Studienreise nach Amerika. Daheim wartet die Arbeit. Lass doch warten. Die Arbeit läuft einem nicht davon. Ja, und der Toni hat ja da drüben auch nicht bloß geschlafen, gell? Das letzte halbe Jahr hat er doch auf einer Farm mitgearbeitet, wo er dann auch die einzige Tochter von dem Farmersbesitzer kennen und lieben gelernt hat. Wie es so schön in die Romanheftel heißt, gell? Dann hat er sie geheiratet und hat mir alles vermasselt. Wieso? Wieso? Das kann ich dir ganz genau sagen. Wenn er nicht nach Amerika gegangen wäre, dann hätte er die Bessie nicht gesehen. Dann hätte er sie nicht geheiratet, wäre heimgekommen und hätte den Hof übernommen. Ja, sei froh. Dafür wärst jetzt du hier auf dem Riegerhof. Aber als zukünftigen Riegerbauern lassen doch mich meine Eltern nie eine Schauspielerin heiraten. Na, ganz bestimmt nicht. Ja, also. Eher geht die Sonne im Westen auf. Du. Kriegst du das und so als zweiter Sohn, hätte ich mich mit meinem Anteil irgendwo ankaufen können oder irgendein anderes Geschäft aufmachen, wo mein Gredel gut dazu passt hätte. Verstehst du jetzt, warum mir die Sache so zuwider ist? Ja, wenn man das von deiner Warte betrachtet, dann hast du schon recht. Aber auf der anderen Seite, Bauer auf dem Riegerhof sein ist ja auch nicht zum Verachten, gell? Ja, die Leinwandhex, die passt natürlich nicht da rein. Ja, da war der Hof bald beim Teufel. Ja, Dankeschön, fang du auch noch an. Das kann ich mir 50 Mal am Tag von meinen Eltern noch hören. So geht kein einziger Tag, wo mir die Mama nicht einen Vortrag hält. Bur, heirat doch die von da, die hat so viel Geld. Bur, heirat doch die von dort, die hat so einen riesen Hof. Ich mag aber nicht, verstehst? Entweder ich krieg mir Gredel oder ich bleibe jung sein. Ui, das ist eine gute Idee, das magst du. Und was Blödes fällt dir nicht ein? Was soll ich denn sonst machen? Ja, was soll ich denn sonst machen? Abwarten und Tee trinken. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Kommt Zeit, kommt Rat. Und die Alte. Sag einmal, steht's jetzt hier neu beieinander, seitdem ich weg bin, ha? Na, eine Zeit lang sind wir gesessen. Und nix als wir ratschen. Ja. Ausgerechnet heute, wo der Besuch kommt. Da haben wir keine Zeit dazu. Also, was ist jetzt du? Die Blumen hast du schon reingebracht. Langsam, Frau Mutter. Um die Blumen für deine so heiß ersehnte Schwiegertochter, da schickst gescheiter jemand anders. Bei mir, da waren nämlich viel zu viele Brennnesseln dazwischen. Ich hab nämlich keine Lust, bei dem Zirkus mitzumachen. Wir haben nämlich außer auf den hohen Besuch zu warten, auch noch einen Hof, der in Gang gehalten werden muss. Nachdem ja du und der Vater seit 14 Tagen nichts anderes im Kopf habt, als das Haus von oben bis unten umzudrehen, muss ich mich darum kümmern. Ah ja, du. Und damit der Stier auch weiß, dass wir Besuch kriegen, hänge ich ihm zur Begrüßung jetzt eine Krawatten rum. Ja, wie redet denn der mit mir? Gut, gell? Hab ich da richtig gehört, ha? Ja, ich kann den ja nur mal holen, wenn du das nicht verstanden Okay. Also so ein Lauser. Statt dass er froh war, dass sein Bruder, der Toni, so ein großes Glück gemacht hat und er dadurch auf den Hof da bleiben kann. Na, da tat er nur aufbegehren. Ja, ich möchte gerade wissen, was er hat. Ja, das kann ich dir schon sagen. Ja. Er ärgert sich heute, weil er als zukünftiger Riegerbauer seine Schauspielerin nicht heiraten darf. Das kommt auch nicht in Frage. Eine vom Film als Riegerbayerin. Sowas hat doch die Welt noch nicht gesehen. Ja, mein Gott, die Liebe hat ihn halt erfasst. Ach Gott, eine Liebschaft hat er mir ja noch eingelassen. Aber der möchte ja sein Filmgrädel gleich heiraten. Ja, das ist ja die Teufelei der weiblichen Reize, dass man sein eigenes Verderben gar nicht schnell genug herbeisehnen kann.
Hat schon mal ein ganz berühmter Dichter gesagt, der Ding war's, der Schillinger oder Göttinger. Lass doch deine Weisheiten. Schau lieber, dass du an die Arbeit kommst. Ja, das geht nicht. Warum nicht? Ich muss auf den Bauern warten. Steht der heute gar nicht mehr auf. Ah, bis jetzt noch nicht. Aber den werde ich jetzt gleich aufwecken. Und wenn's mit einem Kiwi Wasser sein muss, Ja, hoffentlich kann er gut schwimmen. schicke ich den gestern in der Früh in den Stad rein und heute früh kommt der erst heim. Und zwar mit einem Mordstromrausch im Gesicht. Na schön. Na schön. Aber der kann was erleben, wenn er aufsteht. Ja, so gut wie der dich kennt, wird er wahrscheinlich die ganze Woche liegen bleiben. Gell? Sei so gut, wo doch heute unser Ältester mit seiner jungen Frau auf Besuch kommt. Übrigens, gehst mir gleich zum Metzger rüber und sagt, er soll noch Würst drüber schicken. Mach ich. Und beim Ochsenwirt gehst vorbei? Der soll den Ochs rüber schicken. Nein, der soll ein Fassel Bier rüber schicken und 25 Liter Wein. Aber einen guten sagst, gell? Und jetzt ein bisschen flott. Marsch, marsch. Das hättest du mir jetzt gar nicht anschaffen brauchen. Bei so viel Bier und Wein läuft der Florian von ganz allein. Du, den Wein werde ich sicherheitshalber vorher probieren. Gell? Nicht, dass uns der einen rechten Fusel raufschickt. Gell? Wie der Wein ist, das siehst du dann, wenn ich heimkomme. Bitte Gott. Und der Stelle! Absuch, was machst du mit dem Haus, das langt mir! Was wolltet ihr da? Ah, Jesus, ja. Mein Herrn Gemahl muss ich auf die Federn rausholen. Herein! Das ist mein Platz. Ist da alles schlaff? Nein, was möchtest du für ihn? Reden möchte ich mit ihm. Dringend. Okay, so brisant wird's noch da nicht sein. Hast du eine Ahnung? Unter Umständen hängt mein einziges Leben davon ab. Mei, bin ich miert. Mei, hast du so einen Schlaf? Und was für ein? Ich kann im Steh schlafen. Geh, du kannst doch da nicht schlafen. Nicht? Dann geh ich da rüber. Ja, warum liegst du nachher nicht nieder? Ja, weil ich nicht darf, weil ich komme. Ich muss erst mit dem Alois reden. Mei, kommst du halt später, dabei wird er schon auf sein, dafür garantiere ich dir. Hey, Bruder! Ich bin ja so miert. Ja, aber du schlafst noch nicht daheim. Ja, weil ich nicht darf, aber... Gute Nacht beieinander. Jetzt sagt er am helllichten Tag Gute Nacht beieinander. Also der Mann ist auch nicht mehr ganz sauber da drum. Was wollt ihr jetzt? Mein alten aufwecken? Bayern? Ja? Bayern, bleib da, bleib da, bleib da. Der Telegrammbote hat das abgegeben da. Was, ein Telegramm? Ja, das ist nämlich ein Telegramm von einem Telegrammboten. Mei, hoffentlich ist nichts passiert, ha? Du sag einmal, ich hab nämlich heute den ganzen Tag schon so ein ungutes Gefühl, glaubst du das? Nein, es ist nichts los. Woher weißt denn du das? Ja, weil ich es gelesen habe. Ja, so eine Frechheit, ha? Wer hat dir denn das angeschafft? Ja, ich mir selber. In Zukunft? Da ließ ich meine Telegramm schon selber, gell? Ach, da schon her. Ja. Ich weiß doch, was ich mir als gut erzogene Magd schuldig bin. Ja, ich muss doch das lesen. Ja, was dir vielleicht lieber dich hätte als erstes der Schlag getroffen. Nein, das ganz gewiss nicht. Also dann. So, Gut, bitte, wenn dir das nicht recht ist, dann mache ich in Zukunft überhaupt nichts mehr. Oh, du wirst schon was machen. So? Und zwar gehst du jetzt sofort in den Garten raus und schneidest mir Blumen ab für das junge Paar. Vielleicht mir Blumen ab für das junge Paar. Aber eins muss ich wissen. Wenn ich noch mehr auf die Welt komme, dann werde ich gleich Bayerin und kein Markt mehr. Und dann schauf ich an, dass gerade so kracht. Liebe Eltern, meine Frau Bessie kommt einstweilen allein. Stopp. Da ich in München geschäftlich zu tun habe. Stopp. Nehmt Bessie gut auf. Stopp. Ja, warum stoppen der Albe, ha? Viele Grüße, euer Toni. Aha, jetzt stoppt er nimmer. Mein Gott, na, jetzt kommt die allein. Ja, um Gottes Willen, bespart ist. Mein, da wird's passieren. Jesus Maria. Martha!
wenn das wird was werden. Melde gehorsamst mein Eintreffen, Frau Mutter. Okay, lass doch die Dummheiten. Wieso Dummheiten? Du selber hast vor kurzem auf den ganzen Hof verkündet, dass wir jetzt, wo der hohe Besuch kommt, nicht mehr so geschirrt herreden dürfen, sondern mehr nach der Tinte reden müssen. Also bist du jetzt nicht mehr die Mama, sondern unser Tintenfassel. Ja, gib ich gleich ein Tintenfassel, wärst gleich eine fangen, du. Du fahrst jetzt sofort den Bahnhof runter und holst deine Schwägerin ab. Die kommt nämlich einstweilen allein. Der Toni hat nämlich gerade telegrafiert, er ist nämlich noch verhindert. Du, und ich bitte dich, benimm dich. Nicht, dass die bei ihrer Ankunft gleich eine schlechte Meinung von unserer Familie hat, gell? Du, warte mal. So viel mich an die Generalprobe erinnern kann, war doch die Rolle des Empfangschefs am Papa zugeteilt, oder? Ah, red doch nicht. Ich kann doch den Black suffender Vater in dem Zustand nicht am Bahnhof schicken. Ich werde ja schon froh sein, wenn ich ihn überhaupt zum Aufstehen bewegen kann. Also, jetzt bittchen, lass dir recht was Schönes einfallen, gell? Und blamier uns nicht. Also, weißt du was, ich helfe dir jetzt. Ich bin jetzt deine Schwägerin. Also, jetzt pass auf. Der Zug kommt an, gell? Ich steige aus. Dann gehe ich auf dich zu. Du begrüßt mich, du küsst mir die Hand. Geh weiter, Mama, das ist doch nicht dein Ernst, Aber oder? selbstverständlich. Also komm, jetzt begrüße mich. Jetzt warte mal. Ja. Ich werde also, wenn sie aus dem Zug rausgestiegen ist, Ja. auf sie zugehen, Ja. dann mache ich einen schönen Hofknicks und dann werde ich zu ihr sagen, grüß dich Gott, liebe Schwägerin. Ja. Alte Hütten! Spielst. Ich bin der Schwager der Martel und bin wahrscheinlich der einzig normale Mensch aus der Rieger-Familie. Nachdem nämlich meine Eltern glauben, dass du eine amerikanische Prinzessin bist und alle schon vor lauter untertänigster Hochachtung auf den Bauch umeinander rutschen, weil Mrs. Gerun in unsere armen Hütte einzutreten. Solltest du aber wirklich so eine fade Funsen sein, wie meine Eltern glauben, dann nimm deine Koffer, steig in den Zug und fahr so schnell du kannst wieder dahin, wo du hergekommen bist. Oder hast Fuß auf dem Riegerhof. Ich geh. Fertig Gott. Und da stehe ich und sage dir das. Du bist mir von noch nicht so alt, dass ich dich bei den Ohrwaschen nimm, gell? Das war ja noch das Schönere. Der Zug ist schon Ruhe! Was hörst du? Ruhe! Ha? Schau, dass du rauskommst. Dir werde ich gleich Ruhe verschaffen, dir. Hallo, Baby. Guten Morgen. Ja, guten Morgen. Ja, Bist jetzt schon soweit, Was? dass du auf meine Fragen klare Antworten geben ich kannst? weiß gar nichts. Vollkommen, ich habe eine totale Gehirnmatrassenverwicklung. Ja. Dir werde ich schon helfen, dir, mein Lieber. Ja, wie noch klar der Mensch so saufen kann. Das sage ich auch immer, ja. Aber weißt du, der Alkohol ist der Feind der Menschheit und ich möchte meinen Teil dazu beitragen, dass er richtig vernichtet wird. Ja? Du hast doch deine blöden Witze, deine blöden. Mei, wie du noch gerade ausschaust. Ich schau genau. Ganz versuffen. Geh hör auf. Was glaubst denn du, wenn jetzt der Toni und unsere Schwiegertochter kommt, was die sagen, wenn sie dich in diesem Zustand sehen? Um Gottes Willen, bei mir dämmert's. Aha. Wegen denen zwei bin ich ja in die Stadt gefahren. Ja, freilich. Ja. Ich hab dir eine extra Listen mitgegeben, nicht? Listen? Was du jetzt bringen musst. Der Listen, wo habe ich denn die Listen? Ja. mitgebracht? Was habe ich denn mitgebracht? Ein schöner Rausch. Geht ja was schön. Ein Trägwaren. Aha, gut. Ich möchte bloß wissen, was du so lange in der Stadt drin du hast, dass du so spät und ohne Sachen heimgekommen bist. Frag mich nicht, ich weiß es nicht. Ich habe einen Brunner getroffen, der war auf einer Sitzung in der Stadt. Wie lang? Wie lange er gesessen ist, Ja. weiß ich nicht. Ah, der Brunner. Ja. Dein Freund und Saufkumpan. Na wunder bin nix mehr. Na ja. Übrigens, der war schon zweimal da. Der Brunner? Ja, ja, der muss ganz dringend mit dir reden, hat er Ja, gesagt. hoffentlich kommt er bald wieder, dass er mir mal erzählen kann, was alles los Ja. war. Und dann werde ich dir alles wahrheitsgetreu berichten, gell, Weibelein? Ja, gell? wahrheitsgetreu. Ja. Aber diesmal kommst du mir nicht so billig weg. Nein. Es ist ja nur dein Glück, Ja. dass jetzt unsere ausländische Schwiegertochter kommt. Und die sollte nicht gleich ohne Kopf kennenlernen. Um Gottes Willen, da wäre ich ja noch kleiner. Ich hab sowieso so einen Schädel auf, der tut so weh. Ja, kein Wunder. Warum? Bei dem alkoholischen Explosivstoff, den du in dich reingesoffen hast. Ja. Weißt du was? Was? Ich mach dir jetzt einen extra starken Kaffee. Das ist eine gute Idee. Mach mal einen extra starken Hering dazu. Ich hab einen. Und wenn ich alles weiß, dann werde ich dir alles sagen. Es wird ganz harmlos wird es sein, ne? Aber das eine sage ich dir. Was denn? Wenn ich da auf was draufkomme, Ja.
Aber nachher Na, kracht's. kracht's, ja, ich weiß schon, ja. Ich kenn die doch. Um Gottes Willen hab ich einen Rausch gehabt. Dass ich in die Stadt nicht gefahren bin, weiß ich. Dass ich den Brunner getroffen hab, weiß ich. Dass wir in ein paar Wirtschaften waren, das weiß ich. Dann waren wir noch in einem Nachtlokal zum Roten Kater. Und dann verlässt mich mein Gedächtnis. Ja, wenn nur dieses Rindviech vom Brunner kommen tät, dass ich weiß, was alles passiert ist. Ja, herein. Ach, es ist zum Verzweifeln. Alles bist allein? Du siehst ja. Dann dreh dich ein. Ja, Alles. was? Ich sitz in der Tinten. Na, du stehst an meinem Tierstock. Schau, dass du herkommst. Hast du Kopfweh? Nein, ich habe Nierenbeckenentzündung. Also. Alles. Du musst mir mit einem Alibi aushelfen. Wann muss ich? Meine Alte glaubt mir die Ausrede nicht, die ich auftischt hab. Sie hat gesagt, das kann ja ein Bahnwärter seiner kranken Gase erzählen, aber nicht dir. Ist die schon wieder krank? Meinst du meine Alte? Nein, die Gas vom Ach so, ja, Bahnwärter. ja, das weiß ich. Jedenfalls hat sie gesagt, sie möchte wissen, warum und wieso wir erst in der Früh und noch dazu besoffen heimgekommen sind. Musst du wissen, du warst in der Stadt, du warst auf einer Sitzung, ne? Ja, schon, aber meine Alte glaubt mir's nicht, dass die Sitzung von 9 Uhr Vormittag bis um 4 Uhr in der Früh gedauert hat. Sie hat gesagt, sie will unbedingt wissen, wo und mit wem ich war, sonst lasst sie mich nicht schlafen. Ja, tröst ich mich jetzt auch nicht anders. Du kannst schmarren. Du hast da schlafen können. Und wenn man ausgeschlafen ist, sieht man die Sache viel klarer. Ach, klar. Was glaubst du, bei mir alles benebelt? Das ist überhaupt nicht klar. Ich möchte wissen... Hey! Ich kann nichts dafür, der Riege ist an allem schuld. Der Riege ist an allem schuld. Du hast wieder alles auf mich geschoben, ha? Du bist ja auch schuld. So, wieso ich? Wer hat denn in der Bar zum roten Kader mit der Lili abbandelt? Ich oder du? Lili? Wer ist denn das? Stell dich doch nicht so dumm. Einen Tanz nach dem anderen hast mit dir tanzt. Jetzt redst du den Schmarrn, ich kann überhaupt nicht tanzen. Die Leute haben schon gespannt, aber du nicht. Und mit Heimgenommen hast du das auch. Mit Heimnummer? Ja, ich weiß, dass wir fort waren und in dem Lokal waren zur Roten Katze. Ja, Kader. Zum roten Kader. Ja, aber sie war eine Katze, das weiß ich noch. Aber mit heimgenommen, ich bin doch kein Selbstmörder, oder? Das hab ich auch gemeint, aber in deinem Rausch hast du ein Taxi bestellt, Was? hast ein paar Flaschen Wein und die Lili eingeladen Ja. und der He ist gegangen. Was? Du weißt das bestimmt? Ganz bestimmt. Und ganz verliebt hast du mit ihr. Ja. Wie ein Bock im Mai. Was? Daher der Name Maibock. Ich kann nicht. Und Liebe und Treue hast du geschworen. So. Und bei diesen Geschwüren, da hat sie dich dann Papschiburli genannt. Papschiburle? Muss ich einen Rausch gehabt haben? Und ich hab's mitgenommen, sagst du? Ja, nicht gleich. Zuerst wolltest du noch eine Mondscheinparty machen. Ja. Aber sie war gescheiter. Sie hat zu dem Chauffeur gesagt, er soll uns zwei heimfahren. Dann hast du gesagt, du fährst nur dann heim, wenn sie mitfährt. Und dann ist sie mitgefahren. Ja, und wo ist jetzt die Lilly, oder wie das drum heißt? Das musst doch du besser wissen. Vielleicht ist vor lauter Gram, weil es dich genommen hat und nicht mich, heimgefahren. Ich kann's, Mann. Also da ist nicht, heimgefahren ist vielleicht, also ist ja alles in Ordnung, oder? Ja, ja, vielleicht ist heimgefahren, aber schau mal, was du alles mitgenommen hat. Schau mal nach deiner Brieftasche und nach deinem Geld Nein, und so. nein, für eine solche habe ich die nicht angeschaut. Bei den Weibern musst du wach gehen. Ja. weil Die Tannes kannten nicht bis 5 sein. Na, rings von 6. Na ja, gut, dann schau mal, mein Sonntagsanzug, den habe ich angehabt. Ich komm gleich wieder, gell? Ich bin gleich wieder da, warte mal. Ich bin noch neugierig. Jetzt tut er recht scheinheilig und gestern war er nicht zum der Bremsen. Aber die Lili, mein Lieber, das war ein sauberes Weib. Die war mir ohne Gewand lieber wie meine Alte im schönsten Kostüm. Da ist jetzt ersetzt was. Ja, da ist er ja. Der schlaft ja schon wieder. Mir scheint, der hat die Schlafkrankheit. Der ist ja von einer CC-Fliege gestochen worden.
Nicht. Hör auf, du rote Katz. Lili, Putzi, Schnuckeweibi. Wenn ich da einmal alt, ich denk den Dragoner. Mein Lili, du bist so süß. Gerade hat's mir von dir geträumt, mein Zuckerschnabel. Du wirst gleich austräumt haben. Das sag mal, da hört sich doch alles auf. Finde nicht irgendwas, was ich auf deinen verlogenen Schädel raufhauen kann? Nicht hauen, mir klang's noch vom letzten Mal. Außerdem kann ich gar nichts dafür, der Rieger ist an allem schuld. Und Eichert, der hat alles Zeug, der Rieger, Du sag doch mal, wer sagst dir gut dazu, dass du meinen Gatten zum Saufen verführst? Was hab ich? Wo du ganz genau weißt, dass er von mir striktes Alkoholverbot hat. Der hat nicht gestrickt, der hat gesoffen. Und dann war das alles ein Zufall, gell? Das ist ja nach dem alten Sprichwort, was du nicht willst, was man dir willst, das willst du auch keinem anderen willst, ne? Ja, oder da wo nichts ist, da hat dir der Staat alles genommen, ne? Oder Reden ist Silber, Schweigen ist verdächtig, ich weiß nichts mehr. Ja, was war jetzt das? Was redet denn der für einen Maibab zusammen? Der ist ja genau noch so besoffen. Ja, so sind's die Mannsbilder. Mein Gott, nein. Vergift können sie alle miteinander wie Trotzen. Sag einmal, was ist denn da los? Ja, du bist das aufgefragt. Grüß dich. Ja, warum bist du denn so aufgeregt? Ja, ich hä? bin aufgeregt, furchtbar. Du gestattest aber schon, dass ich mir ein bisschen hinsetze. Freilich. Ich sag dir was, meine Füße, die tragen mich nicht mehr vor lauter Ärger. Okay, was hast du denn? Eine Wut habe ich. Eine Mordswut. Auf die Mannsbilder. Einen kannst nehmen und die anderen alle der Schlang damit. Ja. Also, es wäre eine Wohltat für uns Frauen, das sage ich dir. Das darfst du mir glauben. Weißt du was? Ich bring dir jetzt ein Schnapsel und dann wirst du dich gleich wieder beruhigen, gell? Sei so gut, also, ein Schnapsel beruhigt mich meistens. Was, gell? ja, Frau? Ja. Jetzt da schau her. Ja. Prost jetzt. Ja, danke. Bitteschön. Ja, bin schon ein bisschen ruhiger. Ja, da ist recht. So, und jetzt sagst du mir, warum du gar so giftig bist. Also du, über was kann sich ein Frauenzimmer schon giften? Natürlich nur über die Mannsbilder. So ist es. Also es muss unserem Herrgott sein rabenschwarzer Tag gewesen sein, wie er dieses Ungeziefer erschaffen hat. War der deine auch in der Stadt? Ja, freilich. Der war ja mit deinem Mann benannt. Die haben sich doch ganz zufällig getroffen. Naja, gut, dann haben sie halt ein bisschen einen über den Durst getrunken, nicht? Ein bisschen? Ja. Jetzt hörst du aber auf. Der meine ist ja noch nicht nüchtern. Du weißt, was er zu mir gesagt hat? Lilli, Putzi, Schnucke, Weibe. Hat er zu mir gesagt? Dir. Und das Schönste ist, ich heiß gar nicht Lilli. Ich sag dir was, unsere zwei Mannsbilder, die haben so ein Weiberleid in der Stadt, das er so heißt. Aber weh, wenn ich meinem dahinter komme, wehe ihm. Ja, glaubst du das wirklich, hä? Du, also ich glaub, der meinige ist auch nicht ganz hasenrein. Irgendwas stimmt doch nicht. Da hast du vollkommen Gell? recht. Also ich hab mich zuerst mit deinem Alten unterhalten. Du, der hat ja einen Schmarrn daherkriegt. Ja. Ich kann das gar nicht sagen. Und dann ist er wie mein Alter, dieser Feigling, auf und davon. Ja, gestattest schon, dass er mir noch mal einen... Ja. Jetzt brauche ich jetzt eine Ja, Beruhigung. freilich, trink noch einen. Ja, noch mehr, darf ich schon noch mal an. Aber jetzt passt da auf, nicht, dass das so geht wie dein Augen, gell? Warum? Haben wir nicht das gleiche Recht, als wir die Affen vom Mannsbilder auch? Sind wir Frauen wirklich nur dazu auf der Welt, dass wir den Herrn der Schöpfung einen Trottel machen? Nein, also wirklich nicht. Nein, und drum sage ich dir, Zilli, diese frauliche Unterwürfigkeit von nun nützt bei dieser Rasse überhaupt nichts. Du, also, ich mag einfach nicht mehr, wenn ich dir sage, ich möchte bloß wissen, was unsere Mannsbilder sagen dann, wenn wir im Monat 2 oder 3 Mal in die Stadt fahren. Ja.
uns irgend so ein süßes Schnuckiputzi anlacherten, ja, und dann mit einem Mordsrausch in der Früh erst heimkommen. Da war vielleicht was los, oder? Gestattest schon, dass wir noch mal einen Das hat mir jetzt geschmeckt. Ja, Siehst ist du's? recht. Das habe ich gebraucht. Ja. Jetzt bin ich in der richtigen Stimmung. Na, ist gut. Jetzt suche ich meinen Alten. Aha. Mein Blut schreit nach Rache. Hoffentlich macht's nichts Unüberlegtes. Aber recht hat schon. Es ist ein Kreuz mit den Mannsbrüdern. Ja, Ist schon fort. ja. Aber dafür bin ich da. Ja, leider. Was? Leider geht's mir noch nicht besonders gut. Ich habe immer noch einen Drang nach oben. So. Also, weißt du jetzt schon was? Ja. Was da drüben habt in der Stadt Ja, drin? ich weiß jetzt über alles Ja. Bescheid. Der Brunner hat mich aufgeklärt. Wir So. sind mit einem alten Männerherrentisch an einem Stammtisch gesessen und dann haben wir uns unterhalten über die Politik bis in der Früh um 4 Uhr. Was? Ja. Über die Politik? Ja, Ja, und über was da so, wenn ich Ja, fragen ja, darf? über die Fleischpreise. Ach so. Fleischpreise. Nicht? Aha, Ja. naja. Hoffentlich waren sie euch nicht zu teuer. Nein, es ist gegangen. Wir haben einen zufrieden im Preis. Weißt du, solche Viecher von der Sorte, Ja. für die Lilliputzi Weibemenschal, die haben nämlich mitunter ganz schöne Preise. Ich will ja dabei nichts unternehmen, Ja. bis die Affra und ich nichts Näheres drüber wissen. Aber dann, Alois, Ja. dann geht ein Donnerwetter nieder, dass da mindestens 14 Tage lang die Urwaschen sausen. Lili. Ich habe keine Ahnung, wer die Lili ist. Ich habe sie überhaupt noch nicht gesehen. Ich kann mich überhaupt nicht mehr erinnern an die Lili. Da war eine Sind Sie vielleicht die Lili? Ja, natürlich, Papschiburli. Na, Papschiburli, wie geht's? Hast du den ersten freudigen Schrecken über mein Dasein schon überwunden? Ach komm, komm, jetzt trink doch nicht so viel und sag mir lieber, wie es dir geht, Wie es ja? mir geht? Bedeutend schlechter. Armen Papschiburli. Hör auf mit dem blöden Babschi-Pulli. Sag mal lieber, wie du da herkommst. Ha? Das wollte ich gerade dich fragen. Was? Ja, du und dein Freund, ihr habt mich gestern so zum Trinken genötigt, dass ich selber nicht weiß. Um Gottes Willen, dann hast ja du vielleicht in dem Schlafzimmer von meiner Schwiegertochter geschlafen. Ja, natürlich. Oh Gott. Wahrscheinlich hast du mich da hineingeschickt. Ich? Aber komm, Was denn? lass das jetzt und gib mir erst einmal einen guten Morgenkuss, ja? Bist du wahnsinnig geworden? Ich bin verheiratet. Wenn meine Frau da reinkommt, dann sind wir zwei gewesen. Warum? Warum? Ist sie denn nicht nett, deine Frau? Na, das ist schon nett, aber für solche Situationen hat sie überhaupt kein Verständnis. Ich kann Frauen mitbringen, was ich will, an jeder hat sie was auszusetzen. Also tu mir bitte den Gefallen und fahr wieder heim, schnell, aber schnell. Hör mal, ich bin doch noch gar nicht angezogen. Ja, Außerdem Was? hast du mir noch keinen guten Morgenkuss gegeben. Hm? muss das sein? Ja. Also komm. Und jetzt gehen wir. Ach, du bist aber heute gar nicht nett zu mir. Was? Gestern Abend warst du viel Ja, zärtlicher. gestern, aber heute ist heute. Du, Ja. weißt du noch, wie du mich immer aufs Ohr küssen Nein, wolltest? ich weiß überhaupt nichts, um Gottes Willen. Anna, komm, zieh dich an, sonst verkältst ihn und er stirbt vielleicht bei mir. Komm, ab. Hör mal, du bist aber ein Brummbär. Was bin ich? Also gut, ich gehe mich anziehen. Vorher kriege ich aber noch einen klitzekleinen Kuss, ja? Sonst halte ich es vor Sehnsucht nach dir einfach nicht aus. Nicht wahr? Ja. Also, So, jetzt geh ich mich anziehen. Ja. Bis gleich. ja. Mein Gott, ist das eine süße Katze. Und was die für einen Drang auf mich hat. Sag mal, Oh, das war höchste Eisenbahn. Und gar nicht.
Ja. Habe ich dann extra starken Kaffee gemacht. Das ist nett von dir, Weibelein. Ja. Und Gurschel, die sollte dann einen Rollmops bringen. Nein, ich mag keine Rollen, ich mag keinen Mops, ich mag überhaupt nichts. Ich bin mir ist der Appetit vergangen, Weibelein. Ja, ja. Aber na trinkst wenigstens einen Kaffee. Ein Kaffee, ja. Komm, geh weiter, was stehst denn da so da? Was machst du so Ich faxen? mag überhaupt keine Faxen. Okay, wie ein kleiner Bub, der die Hosen voll hat. Alles leer, ja. Alles leer. Ja, gut, mei, hoffentlich kommt nicht raus. Ja? Oh, hoffentlich kommt nicht raus, was? So, auch die Magenverstimmung, die wird bald verschwunden sein. Ja, hoffentlich ist bald verschwunden. Ja. Du sag einmal, Was denn? wo der Martel so lang bleibt. Der Martel, ja. Mit unserer Schwiegertochter. Ja, wo bleibt denn der so lang? Du musst überhaupt mit dem Martel mal reden. Ja. Der lässt nicht locker wegen seiner Filmgrädel. Ist wahr? Ja, du musst ihm bei der nächsten Gelegenheit einmal richtig die Meinung Ja, sagen. sag ich. Ja, das weißt schon, von dir hat er doch Respekt. Ja, aber nicht mehr lang. Wie einst Lili. Wieso singt denn der Deutsche ausgerechnet das Lied Lili Marleen? Ha? Fragst doch, da steht's doch. Was singst du für blöde Lieder? Sag mal, ha? Nein, brauchst du doch gar nicht so anschreien. Jawohl. Außerdem ist mir das in meiner Spontanität gerade eingefallen. Ha? So. Und dann brauchst du mich wirklich nicht so niederschmettern, weil sonst gehe ich nämlich zu der Gewerkschaft. Na, geh doch. Red nicht so viel, sag, dass du rauskommst, Ja. nimm die Tassen mit. Das ist vielleicht ein Hof. Also eins weiß ich Was nicht. denn? Alt wär ich auf diesem Hof nicht. Du darfst dich aber schicken. Wer liegt vor der Laterne steht. Die kommt nicht bis zur Laterne, weil der vorher einen Kram umdreht. So, Was? und jetzt werde ich die Blumen der Bessie ins Zimmer steigen, gell? Nein, du kannst nicht, nein. So Blumen stellt man da nicht rein auf so ein Zimmer, wenn ein Besuch von Amerika kommt, das bringt Unglück. Okay, das ist doch so der Brauch. Aber nicht, vielleicht bei uns, aber nicht da drüben überhaupt nicht. Wirklich? Da mengst du das gar nicht. Wieder? Nein. Mein Gott, da muss man direkt aufpassen, dass man nichts falsch macht. Ja, genau. Ja, wieso weißt denn du das so genau? Nee, von meiner Jugend her weiß ich das. Ich bin einmal in die Schule gegangen, ne? und dann weißt du den Unterschied zwischen kostenlos und umsonst. Na, Ich bin kostenlos in die Schule gegangen und du umsonst. also, ich weiß nicht. Was weißt du mit der Mit dir ist irgendwas. Mir ist gar nichts. Du bist so nervös. Ich bin überhaupt nicht nervös. Ich bin überhaupt nicht. Was denn? Das ist der gestrige Abend, wird schwierig sein. Ja, gell? genau, Ja, der freilich. gestrige Abend. Ja, der gestrige Abend. Was ist denn da los? Sag mal. Jetzt bin ich da. Ja, das sehen wir. Ah, der Herr Bauer. Hä? Guten Morgen. Moin. Sind wir auch schon auf? Was? Haben wir gut geschlafen? Ich rede keine Blödsinn, ich war in der Stadt. Ich habe mich etwas verspätet, hab mich verkühlt und bin hier länger liegen geblieben. Ne? Das habe ich schon gehört, ja. Man möchte gar nicht glauben, wie schnell man sich eine Erkältung holt. Wenn ihr einen Rausch eine Erkältung nennt, dann meine ich, hast du auch einen Katar beieinander. Ja. Aber dafür kann ich vermelden, der Wein ist allererste Sahne. Entschuldigung. Ja, man merkt's. Ich kann jetzt nicht mit aufs Feld hinausgehen. Nimmst den Martel mit, gell, und geht's raus. Mit Martel kann ich auch nicht reden. Warum denn nicht? Den habe ich gerade getroffen. Wo denn? Am Bahnhof. Was? Ja, am Bahnhof. Der wartet auf den amerikanischen Mist. Was für ein Mist? Miss! Ach so. Miss! Ja. Ja, die ist aber nicht gekommen. Nicht kommen. Jetzt wartet auf die nächsten. Der spinnt denn, der wer weiß, wann der nächste zukommt. Das ist ja wurscht. Also fang allein dabei an, geht's höher. Lass dich aufhalten. Ja, ich geh schon. Geh doch. Oh, Was? den Zeig hat er mich auch ordentlich. Jetzt schleich dich halt einmal. Miau. Das ist ein beim Bläder, ha? Ach, sowas. Eine Frechheit, sowas, gell? Ja, und was ist denn mit dir? Was stehst denn du da rum? Wenn die Schwiegertochter verspätet kommt, wir haben vielleicht nichts daheim, Eier, Butter, Mehl und Schmalz, geht der Hals in der Pfalz und so. Jetzt ich was einkaufen, komm, mach halt was. Sag mal, was ist denn da für ein Schmarrn daher? Nicht überhaupt kein Schmarrn. Mir passt dieser Ton nicht. Nein. Merkt ihr das? Was denn? Und überhaupt, wenn man bis zu die Ohrwaschel im Dreck drin ist, dann redet man nicht mehr. Ja gut, ich weiß schon, da halten wir sein Bein. Jawohl. Du hast schon recht, Weibelein. Ich muss sagen, dass ich die Lilien ausbringe und die... Hallo! Ja, sag einmal, spielst du denn
Was erschreckst mich denn noch so? Ich wollte dich nicht erschrecken, ich wollte bloß fragen, ob die Luft rein ist. Nein, die Luft ist noch furchtbar dick. Na warte, bis dünn ist. Was? Alles hast nicht ein Bett, ich muss mich unbedingt hinlegen. Peter, ich meine, mein Haus ist doch kein Hotel. Außerdem habe ich schon einen ungebliebenen Schlafgast. Oh, das kannst du machen. Du kannst das erledigen für mich. Pass auf, die ist noch da. Ja, wer ist noch? Naja, die rote Katze, die Lilly, ne? Die ist noch da, Freilich, Gott, wo ist denn? Im Schlafzimmer von der Schwiegertochter. Die Schwiegertochter, die kommt ja auch. Nee, hat der Alte die Lilly schon gesehen? Ich bin doch nicht, so darf ich doch nicht mehr leben, oder? Ja, na geh wieder. Ja, Ich geh wieder. Ich will bei deiner Hinrichtung nicht unbedingt dabei sein. Du bleibst da. Bist du mein Freund oder nicht, ha? Dein Freund schon, aber nicht dein Depp. Was? Mir glaubt das schon, was mir meine Alte verzeihen wird. Ja, wenn du mir nicht hilfst, helfe ich dir auch nicht, dass du es weißt. Du bist nämlich mit 50% beteiligt. Und wie ich deine Alte kenne... Hör auf, mir läuft's jetzt schon ganz kalt über den Bauch. Also gut. Also, verlang von mir, was du willst. Also pass auf. Du musst schauen, dass du diese Lilly aus dem Haus bringst, ne? Ich gehe jetzt in die Küche und halte die Alte auf, damit sie dazwischen funkt, ne? Und du schaust, dass du das rausbringst. Da war's nicht besser, wenn ich der Alte aufhalte. Nein, ist nicht besser. Meine Alte darf doch nicht mit der Lilly gar nicht sehen und mir wär's auch lieber, wenn mich die Lilly auch nicht mehr sieht. Sagst dir einfach, ich bin verreist und hab die Cholera gekriegt und dann bin ich gestorben, ne? Irgend so. Ne? Sag, dass das rausbringt, dann sind wir's los. Ja, schon. Aber wenn's jetzt dann... Lass noch mal ruhig. Er hat die Ruhe weg. Nimmt sich ein Puppel mit heim und ich kann schauen, wie ich es rausbringe. Also gehen wir so. Hoffentlich geht das gut raus. Ich komm schon. Oh, jetzt kommt's noch an Gott. Mir weiß lieber, wenn's drin bleibt. Bin schon da, Papschi-Burli. Ja, hier ist nicht das Papschi-Burli, hier ist das Brunner-Bubel. Ja. Da, schau her. Der zweite glühende Verehrer von gestern Abend. Aber heute glüht überhaupt nichts mehr. Ich bin total abgekühlt. Ja, das höre ich aber gar nicht gern. Wo Sie doch gestern Haus und Hof verkaufen wollten, um mit mir auf einer Insel ein neues Leben zu beginnen. Was Haus und Hof und der Insel wollte ich verkaufen. Gott, das Einzige, was ich verkaufen darf, das war meine Alte. Aber die nimmt mir niemand ab, nicht einmal als Geschenkter. Warten wir bis Weihnachten, da kaufen sie alles. Ja. Sie haben also auch eine Frau? Ja, natürlich. Also, und wer noch? Na, Ihr Freund, mein Papschi-Burli. Gestern im Roten Kater wart ihr aber beide nicht verheiratet. Ja, gestern. Wir haben heute Nacht geheiratet. Wenn wir gerade von meinem Freund reden, Ja. ich soll viele liebe Grüße ausrichten und er ist gestorben. Bitte? Ja, und darüber hat er sich so aufgeregt, dass er die Cholera gekriegt hat. Die hat er dann eingepackt, die Cholera, und dann ist er verreist. Oder so ähnlich. Jetzt, wenn Sie auch einpackten und verreiseten, vielleicht treffeten Sie in Cholera oder so ähnlich. Also, wenn ich recht verstehe, wollt ihr mich loshaben. Ja, Sie haben aber gutes Gehör. Wenn Sie weiterhin so gut hören, ist uns alle drei geholfen. Wieso 3? Ja, 1, 2, 3. Ich meine, ein Papschi-Burli, ein Brunner-Bubel und Ihnen. Warum denn mir? Ja, weil unsere Weiber sind keine Weiber, sondern 2 Beißzangen. Die zerreißen uns alle 3 in der Luft. Ihr habt mich eingeladen und da bin ich und da bleibe ich auch. Wirklich? Ja. Es ist überhaupt eine große Gemeinheit, einem jungen Mädchen goldene Berge zu versprechen und sie dann einfach sitzen zu lassen. Ja, dann steh halt auf. Ach! Ich bin ja so ein unglückliches Mädchen. Jetzt wein's noch. Wo hat er denn die Gläser? Was denn für Gläser? Die Weingläser. Der kann was erleben. Beim Angenehmen hat er mich nicht braucht, aber jetzt, Fräulein, ich kann ja Ihren Schmerz verstehen. Ach, du bist so gut zu mir, Brunnerburberl. Ja, schon, okay. Aber trotzdem wäre es besser, wenn du heimfahren lässt. Ja, wir besuchen dich dann im Heim. Also, einmal der Rieger und dann ich der Tiger. Ja, und eines schönen Tages wirst du uns dann vergessen. Niemals, Brunnerburberl. Sei wenigstens du ein Mann, ja? Ja. Und nimm mich mit zu dir nach Hause. Ja. Zu mir? Um Gottes. Schau einem Sterbenden noch einmal ins Antlitz. Du machst aber tödliche Witze. Du bist noch viel zu jung zum Sterben. Ach, was liegt mir am Leben, wenn ich dich nicht besitzen kann? Wirklich? Komm, du mein einziger wahrer Freund. Komm. Ja. Du hast nicht ein Kissel, da schaut der Knochen raus, das ist so hart. Nicht schaukeln, da schlaf ich ein. Ach, das macht doch nichts. Bei
Bei mir darfst du schlafen, du mein süßer Schneck, du. Ja. Was der Hilfe! Jetzt schaut dir mal meinen Alten an. Daheim, da tut er, als wie wenn er nicht bis 5 sein kann. Und da spielt er den feurigen Liebhaber. Ja. Und sein bester Freund, der gibt ihm noch die Gelegenheit dazu für seine Liebestetretächen. Na, aber Warzen, Rache ist süß. Silly? Ja, was ist denn los, Frau? Ja, wo brennt's denn, ha? Bei dir wird's jetzt gleich brennen. Bei mir? Ja, wenn dir deine Frau an Schädel vollhaut, du. Oh, warum denn? Silly, du tust mir so leid. So unsagbar leid. Du tust mir so leid. Mein Beileid. Ja, Mein Beileid. sag mal. Sei gefasst. Ja. Und trag es mit Würde. Ja, sie war immer schon eine Würdenträgerin. Jetzt, Sag mal, warum bist du denn so aufgeregt? Ja. ich bin aufgeregt und du wirst es auch gleich sein. Warum denn? Wenn du siehst, was deine Männer für einen lockeren Vogel aus der Stadt mitgebracht haben. Was? Genau, nein, dann wirst du es sehen. Um Gottes. Aber ich kann leider nicht dabei sein. Ich muss nur einen Alten noch. Dieser Hammi, der wird liquidiert. Gottes Willen, der Brunner, der hat mich verraten, dieses Ringvieh, dieses Blöde. Was sagt die Frau? Ich weiß nicht, was der aufgesagt hat. Ihr hättet in der Stadt drin einen lockeren Vogel eingefangen. Nein, wir waren ja gar nicht. Und der war in dem Zimmer drin. Also unmöglich. Da werde ich jetzt gleich einmal nachschauen. Oh, ich brauche einen Hubschrauber. Ist das schön, ja, so was, schöne Freude. Ja, das ist ja. Das ist ja, Freilich, wer ist denn das? Du weißt ja sonst immer alles, wer das sein könnte. Ja, das wird doch nicht am Ende. Nicht am Ende, am Anfang schon, immer schon. Eine Freude. Ja, so eine Überraschung. Ja, Überraschung. Schwiegertochter. Ja, Schwiegertochter. Lass dich umarmen. Lass dich umarmen. Stell dir vor, du hast jetzt eine amerikanische Schwiegertochter, die Bessie. Ja. Wir wollten gerade heimfahren, der Bruder und ich. Da haben wir am Madel stehen am Bahnhof mit Koffer. Fragt sie mich, wo geht's zum Riegerhof? Hab ich sofort gemerkt an ihrer Aussprache, das kann nur meine amerikanische Schwiegertochter sein, die Bessie, gell, Bessie? Da hast du natürlich gleich als alter Kavalier, Nicht alt. ja, als Kavalier, Ja. unserer Schwiegertochter die Stadt gezeigt, gell? Natürlich. Zum Bruder habe ich gesagt, wir fahren ein paar Züge später heimwärts. Ne? Wir wollen meiner Schwiegertochter noch das Städtchen zeigen. Gell, hey, Bessie? Oh, yes, very well. Was meinst Du sollst in die weite Welt hinausfahren. du? Ach so. Ja. Mein Gott, du Arme, da wirst du bloß die Wirtshäuser zum Sehen gekriegt haben. Ja, mei, schau, die Museen waren ja schon alle zu, gell? Das Deutsche Museum und nur das Biermuseum hat noch aufgehabt. Da sagen wir, nein, ich muss mich doch mit dir ein bisschen unterhalten, sie kennenlernen, gell, Bessie? Oh, yes, es war wonderful. Ja, wir waren richtig voll. Ja. So Hab ich schon gemerkt. ist es. Ja, okay. Mein Gott, na, jetzt lass dich doch gerade mal anschauen. Ja. Fesch bist du, Gell? richtig fesch. Ja. Und die Figur, die hab ich auch mal gehabt, wie ich so jung war wie du. Ja. Nee, man treibt dich nicht, Alter, du hast damals schon 20 Kilo zu viel gehabt. Ja, bist du aber stark. Na ja. Dann stark er mich so zum Narren halten. Ist ja wohl. Und dabei ist unsere Schwiegertochter im Haus und da sagst du mir kein Wort davon. Meine Freude, gell? Wie gefällt dir das denn, der Schwiegervater? Ja, wie gefällt ihm denn? Oh, er sei in eine große, schwere Nöte. Ja, das ist er. Aber ich bin trotzdem sehr entzückt von ihm. Ja, der Zug, die Zugfabrik daheim. Ja.
Ja. Ich muss geben ihm einen Kuss, Ja, ja? das mach's, ja. Oh, Mädchen, wie die an ihren Schwiegerpapa hängt, gell? Der gibt der Schwiegermama auch Busse, die schon ein paar Jahre nichts mehr kriegt, gell? Okay, ich will geben Mami auch einen Kuss. Ja. Danach gibt's sowieso nur noch Watschen. Nur noch. Oh Gott, nein. Wir reden und wir reden. Ja. Und dabei hast du noch gar nicht gefrühstückt, gell? So ist es, ja. Jetzt komm, jetzt sitzt ihr mal hier. Bitte, bitte, her, ja. So, ich mache jetzt ein Frühstück, Ja, Jessie. Frühstück. Und dann sitzen wir uns zusammen und dann Ja. erzählst mir alles, Ja. wie es euch kennengelernt So habt. ist es recht. Und überhaupt alles, gell, was so unsere zwei Familien Ja. betrifft. Ja. Gell, Oh ja. Jessie? Oh ja, ich werde sehr glücklich sein, alles zu erzählen. Ja, das magst du. Aber ich gehe mich machen ein wenig zurecht. Ja, ne? ja. Ja, mach dich ein Mach bisschen sie. zurecht und ich mache dir mein Frühstück zurecht. Oh ja, ich bin sehr glücklich zu haben eine so liebe Mami Ja. und eine so süße Popo. Hoffentlich kommt jetzt unser Toni bald. Ja. Dann fehlt mir nichts mehr zu meinem Glück. Mir auch nicht, den Strick habe ich schon hergekriegt. Jetzt werde ich aber gleich einen Kaffee herrichten. Kaffee? gell? Was Ja. bist du wahnsinnig? Die Wieso, trinken wieso? doch keinen Kaffee, die trinken nur Tee. Gehst zum Kramen über, holst einen Pfund Tee, Ja. lässt den Tee kochen, gell, so 2-3 Stunden, lassen ziehen, bis er ausgezogen ist, ne? Und dann kommst du wieder so 2-3 Stunden, gell, lass dich wieder sehen dann, Oh gell? mein Alter. Was denn? Ich meine, unsere saubere Schwiegertochter hat ja ein bisschen Blem-Blem gemacht. Ja, ist ja so. Ja, blem, ich stirb bald vor lauter Angst. Ja, hallo, Lili, hallo, Lili. Komm raus, bitte. Was ist Old Papschi Bitte Bulli? tu mir einen Gefallen und fahr sofort nach Hause. Was? Die Luft ist rein, jetzt verschwind. Was? Du schickst mich vor? Ja. Deine soeben ernannte Schwiegertochter? Hör auf mit dem Blödsinn. Du seien aber keine gute Schwiegerpapa. Na bitte, mein Freund, du, bitte tu mir zuliebe den Gefallen und verschwind jetzt endlich. Ich hol Sonst nur bin schnell tot. meinen Koffer. Ja. Was, ein Koffer? Die will vielleicht Urlaub machen auch noch bei mir. So, jetzt seid Schade, ihr gut. ich wäre sehr gerne noch da geblieben. Warum denn? Aber deine Frau ist so entzückend. Du bist mit ihr nicht verheiratet. Also komm, jetzt geh weiter, geh mal, komm. Auf geht's, los, geht's mir. Ah! Was ist? Alles zurück, Was alles ist zurück. denn? Alles zurück, komm schon. Jetzt kommt der Bruder her, ist ja nicht zu fassen. Ah, ja, mein Bubi. Papa. Ja, grüß dich, Gott, mein Bubi. Ja, grüß dich, so ungelegen, wie es du kommst, einmal so Freude wie ich habe. Mein Papa, Ja. haben wir uns schon lange nicht mehr gesehen. So ist es. Ich hab's direkt nicht mehr ausgehalten vor lauter Handy. Ja, erst die 5 Minuten auch noch warten können. Du sag mal, was willst du mit dem Koffer? Der Koffer. Möchtest du verreisen? Wem gehört denn der Koffer? Ah ja, der gehört doch nicht, der Koffer. So, den brauchen wir nicht mehr. So ist recht. Papa, wo ist denn die Mama? Was für Mama? Achso, deine Mama. Deine Mama, ja, die hätte... Wieso bist du eigentlich schon da? Du hättest ja viel später kommen wollen. Ja, da hast du recht, aber ich hab meine geschäftlichen Angelegenheiten viel schneller erledigen können, wie ich gemeint hab. Und deswegen bin ich schon da. Ja, leider. Was? Leider war die Mama nicht da, dich zu empfangen. Ja, Ah, ja. Ja, und wo ist die Mama? Ja, wo kann denn die sein? Ah ja, in der Küche. In der Küche? ja. Na, wer ist gleich holen? Ja, Moment, die macht sich gerade einen Tee, die ist ein bisschen krank, ja. Was? Die Mama ist krank? Ja. Aber doch nichts Schlimmes. Nein, bis jetzt noch nicht, aber es wird noch schlimmer werden. Da war es ja gleich gescheiter, wenn sie sich im Bett legt. Das ist eine gute Idee. Sagst du sie soll sich 3-4 Wochen ins Bett legen, gell? Und du passt auf und darfst ein bisschen vorlesen dabei, gell? Ich werde mein Bestes tun. Ja, mach das, ja. Jetzt, Grüß dich. Nein, du bist schon da, mein Gott, da ist das eine Freude. Das ist eine Freude, gell? Sag mal, Mama, geht's dir schon besser? Ja, geht's dir schon besser, hä? Wieso besser? Du bist schon besser? Ja, der Papa hat gerade gesagt, dass du dich nicht wohlfühlst. Der Papa, was hab ich gesagt? Schwitzt du? Nein, wieso denn? Ich meine eher, dass dich du nicht wohlfühlst, Was? ne? Nein, ich bin ganz wohl. Ja, geh weiter. Jetzt komm, wo sitzt du? Ja, danke Mein schön. Gott, na, jetzt helft's mir ein bisschen auf. Ich bin jetzt ganz aufgeregt. Das ist eine Freude, Ja, gell? sag einmal, hast du eine gute Überfahrt gehabt? Ja, Mama, ich sag das, die Überfahrt, die hätte dir aufgefallen. Ja, ein herrlich schönes Wetter haben wir gehabt. so ist es, ja. Sehr schön. Dafür wird's bei uns bald einschlagen, das Gewitter kommen. Da habt ihr einen Neffe, gell? Ja. Du auch, da jetzt Danke schau. schön, Neffe. Du, habt euch schon begrüßt? Natürlich, dich, zweimal, einmal so, einmal so. Ja, können wir noch mal- Grüß dich Gott, ja. Na,
Was? Ich meine, ob du deine Frau schon gesehen hast. Was, meine Frau? Natürlich hat er es gesehen. Der muss es gesehen, hat sie ja geheiratet. Ne? Wie er es kennengelernt hat, er es gesehen. Wie es beim Vater war, hat er es gesehen. Er sieht es immer wieder. Gell? Jetzt tut die Buben nicht aufhalten, der Hunger kommt der Essen. Ne? Ich lass doch mir nicht nachsagen, dass mein Bub nichts zu essen gekriegt hat. Ne? Na, Mama, lass gut sein. Ja. Der Papa meint ja bloß Die Frau nicht war das gut. Ja, was denn? Überhaupt gar Aber nicht. wo waren wir denn stehen geblieben? Bei der Bessie haben wir... Ja, freilich, bei der Welt. Der ist ein Pochen Hals! Die ganze Zunge verbrennt! Oh, das ist gut, da kann nichts mehr reden. Kein Wort mehr. Kein Wort mehr reden, das muss ich bei der Alten auch probieren. Sag einmal, bist denn du noch ein besoffen? Nein, ich bin nicht so fahr. Aber jetzt reden wir wieder weiter von deiner Frau, gell? Ja, bist denn du von Gott verlassen? Na, sag einmal, Alter. Ach, ich verstehe dich überhaupt nicht. Der hat gestern von lauter Freude, dass ihr heute kommt, ein bisschen an über den Durst. Das sind die Nachwirkungen. Ein freien Schwips. Ja. Ein ganz ein kleines. Ja. Aber jetzt reden wir wieder von deiner Bessie weiter. Was denn? Es ist nicht so passend. Ja. Aber deine Frau ist schon sehr reizend, das muss ich sagen. Ja, aber Mama, du bist gut. Du kennst das ja gar nicht. Ich darf es nicht kennen. Vielleicht hat er recht. Red doch was an Schmarrn zusammen, wo ich doch schon geredet hab mit ihr. Was du? Du hast schon geredet mit ihr. Ja, freilich. Hat denn dir der Papa nicht gesagt, dass sie da ist bei uns? Kein Wort Kein hat er Wort, gesagt. kein Kein Wort. Ja, die ist jetzt Ich war so drin. Aufregung, vor lauter Aufregung habe ich nicht gesagt, ja. Ja, deswegen, ja. Die ist jetzt in einem Schlafzimmer Ja, drin. Schlafzimmer. Schlafzimmer, was im Schlaf? Mein Pucker, den Schlafzimmer. Ja, schau. Das heißt Schlafzimmer, weil sie jetzt schlaft, darum hat Schlafzimmer. Ja, die tut sich gerade ein bisschen her. Ja, so, ja. Also, ich muss schon sagen, eine ganz reizende Gell? Frau. Ja, Hübsch, hübsch. groß und Groß, schlank und wunderschöne blonde Ja, Haare. so schöne blonde Was Haare. sagst du? Blonde Haare? Meine Frau, die Das hat... hat ja. Meine Darling Boys seien schon hier. Ja, das ist Seien sehr wonderful. Ist jetzt dieser Freund oder nicht? Ja, Ja. Wer ist denn das? der kennt seine eigene Frau. Meine Frau. Deine Frau, ja. Wenn der Papa sagt, das ist deine Frau, dann ist es deine Frau. Wenn der Papa das sagt, dann stimmt Stimmt es. doch, oder? Freilich. Jetzt glaube ich, bleibt mir der Verstand stehen. Das ist es. Der Verstand ist am Stimmen. Genau. Der Klimawechsel ist schuld. Genau, der tut Der ja braucht nicht einen gut. Umschlag. So ist Mach ihm es, sofort an. Bulli, Bulli. ich mach das sofort bei den Umschlag. Du kommst gleich wieder zu dir. Egal, ja. Zu dir, ne? Gib mir noch eine Kuss, meine Damen. Was, ein Kuss? Tommy, wer ist diese Frau, die du da geküsst hast? Diese Darling? Yes. Ich kenne sie nicht. Jetzt kann es sich nur noch um Sekunden handeln. Du kennst sie nicht? Und dann hast du sie einfach geküsst, oh, du gemeiner Schatz, du Ehebrecher! Shocking, shocking! Aber Bessie, lass sie doch erklären, ich kenn's wirklich nicht. Lieber Gott, ich bin schon unterwegs, ich mach mich sofort auf die Schocke. Und du willst mein Sohn sein? An meiner Vaterbrust habe ich dich großgezogen. Hab dich studieren lassen und du dankst es mir, dass du deinen unschuldigen Vater an das frisch geschliffene mütterliche Messer lieferst, ne? Du Papa,
Sag einmal, wer kommst denn überhaupt auf diese saudumme Idee, Was denn? dass du dieses Weibsbild als meine Frau ausgibst? Ja, nein. Deine Mutter hat sie entdeckt und ich habe keine Ausrede bei der Hand gehabt. Ne? Prima. Was? Du sag einmal, und was passiert jetzt mit meiner Frau, der Bessie? Ach so. Du, die hat der Martel postwendend zum Schwarzen Adler gefahren. Ich weiß es. Die hat sich da ein Zimmer genommen und eingesperrt. Ja. Die lässt mich nicht rein. Ich muss ihr doch den Sachverhalt erklären. Du bleibst da. Ja, du spielst weiter den Ehemann von der Lilly. Ich gehe jetzt zu deiner Bessie runter und werde deine Unschuld erzählen. Ne? Vielleicht kann ich sie so weit bringen, dass sie bei den ganzen Schlamassel mitspielt. Ne? Also gut, ich mach mit. Ja. Du sollst sehen, dass ich meinen Vater nicht im Stich lasse. Aber lang darf man diese Lügnerei nicht an. Ist mir nämlich peinlich vor der Bist Mama. wieder mein Sohn. Ja. Wir Riegerischen, wir müssen zusammenhalten. In Not und in Pein. Nur ich bin das arme Schwein. Also meine Ankunft daheim, die habe ich mir schon ein bisschen anders vorgestellt. Ja, aber kannst deinen Vater nicht im Stich lassen? Naja, machen wir halt weiter. Werden wir schon sehen, was dabei rauskommt. Keiner da? Wunderbar. Ich muss unbedingt mit dem Papschi-Bulli reden. Ach, ich halte das einfach nicht mehr aus. Das wird mir wirklich langsam zu viel. Nein, das Beste wird sein, ich sage ihm ganz einfach die Wahrheit. Genau. Gott sei Dank, mein Alte ist nicht da. Wahrscheinlich hat's die Spur verloren. Aber der Rieger kriegt was zum Herrn von mir, die schreibt er sich nicht ins Stammbuch. Dabei hat er mir versprochen, dass ich bei ihm schlafen darf. Ich suche mir jetzt ganz einfach selber ein Bett. Ich bin ja summiert. Wo ist er denn bloß? Jetzt, wo ihn aus seiner Verlegenheit befreien möchte, jetzt ist er nicht da. Ja, der wird doch nicht keine Dummheit mehr gemacht haben. Jetzt geh weiter. Ja, Bessie, da bist ja. Jetzt kannst du deinem Mann gleich einen Umschlag machen, weil zu mir sagt er, wer braucht keinen. Mama, ich brauche auch keinen, ich möchte wissen, für was. Oh, weil du deine süße Darling nicht mehr erkannt hast. Ja. Deshalb musst du tragen einen Schlag um. Das wird sein sehr gut für dich, nicht wahr, Mami? Ah ja, ganz bestimmt. Ja. Ich glaube aber, dass dir die Reise nicht gut getan hat. Ja. Das sagt nämlich der Papa auch. Und was der Papa sagt, das stimmt. Ja. Du, und wenn es dir nicht besser wird, dann holen wir noch einen Doktor, gell? Nein, Mama, einen Doktor brauchen wir keinen. Keinen Doktor. Es geht schon besser. So. Ja, und ich gebe ja zu, durch seinen Klimawechsel habe ich ab und zu so einen Gedächtnisausfall. Ui. Ja, aber jetzt erkenne ich ja mein süßes Bessie-Weibe schon wieder. Ja, du bist wieder meine süße Darling Boy. Oh, wirklich? Naja, wenn du jetzt der Frauli wieder kennst, dann ist ja alles in Ordnung, gell? Siehst du das? Hat der Umschlag doch ein bisschen geholfen, Ja. gell? Oh ja. Aber Bessie, du musst jetzt unbedingt frühstücken. Magst du auch noch was zu essen? Nein, Mama, durch so einen Gedächtnisausfall verliere ich immer gleichzeitig einen Appetit. Also das kann ich verstehen, Ja. gell? Aber dann tu der Frauli bedienen. Oh ja, bitte. Ha? So. Thank you. Du auch, Mama? Bitte. Thank you. Bitte eine Sugar. Du auch, ja. Please, ich möchte auch einen Sugar. Bitte. Und noch eine Sugar. Und noch eine Sugar. Ja, er muss mir immer geben 3 Sugar, dann ist er meine süße Darling Boy. Das muss ich bei meinen Alten auch einmal probieren. Und hast du gehabt große Sehnsucht auf mich, Darling? Es war zu ertragen. Oh, siehst du, Mami, er haben mich nicht mehr lieb. Warum hast du es denn nicht mehr lieb? Ja, schau Mama, ich hab meine Gründe. Ah, da gibt es keine Gründe. In einer Ehe darf man nicht jedes Wort auf die Waagschale legen. Du hast die Pflicht, nett zu sein. Das kann ja so eine junge Frau verlangen. Oh ja, darauf habe ich Verlangen. Ja, jetzt geh weiter, gib ihr ein Puzzle und alles ist wieder gut. Was, ein Puzzle? Freilich? Mama, muss das sein? Ja, freilich, da bestehe ich drauf. Oh ja, eine Kuss, eine süße Kuss. Also, ich finde, es geht entschieden zu weit. Nein, so weit brauchst du gar nicht gehen, das kannst du dir gleich da geben. Ja, komm, du meine störrische Boy. Hey, ich mal auf! Um Gottes
Gottes Willen. Was hast du? Bleib doch da. Das ist doch bloß dein Schwager, der Markel. Der Papa läuft mir auch über davon, wenn ich mir ein Puzzle geben möchte. Ja, ist es da schon wahr? Grüß Gott, ja, da schon her. Der Herr Ökonomierat ist auch schon da. Servus, Bürgerlein. Ist das eine Freude, dass ich euch zweimal wieder beieinander hab? Ja. Ist bloß schade, dass die Bessie jetzt davon gelaufen ist, gell? Ja, das war jetzt sehr schade. Ja, Ja, wirklich. du sag einmal, Toni, habt ihr euch gestritten, weil sie sich im Schwarzen Adler einlogiert hat? Wer hat sich im Schwarzen Adler einlogiert? Dem Toni, seine Frau, die Bessie. Sag einmal, wollt ihr jetzt hier mit zum Narren halten, ha? Aber nein, ich hab doch am Bahnhof auf sie gewartet. Ja. Ja, dann ist sie angekommen, dann hab ich dahergefahren und kaum war es da, wollte schon wieder weg. Und dabei ist sie wirklich ein lieber Kerl. Wo hat die bloß hingeschaut, wie es die genommen hat? Du geh reiß dich fein zusammen. Ja, sag einmal. Sag's ihm doch selber. Ja, du, die Mama, die hat vollkommen recht, dass die Bessie eigentlich schon da ist. Freilich. Ich glaub, du spielst ein bisschen. Die Bessie ist seit in der Früh bei uns im Haus. Das gibt's Und doch die gar ist nicht. jetzt gerade, wie du da reingekommen bist, gerade in die Kirche ausgegangen. Genau. Das kann doch gar nicht sein. Jetzt fährt der Depp fremde Leute spazieren. Das gibt es doch. Oh mein Gott. Sagst du mal, möchtest du hier mit Deppert machen, oder? Nein, das bist schon. Da geh her. Du armer Bub. Jetzt kriegst du einen Umschlag. Wirst sehen, der wird dir auch helfen. Toni hat dir nämlich auch geholfen, gell? Komm, Toni, geh Ja. mal. Der braucht Ruhe. Ja. Mama, schau ihn noch mal an. Der schaut sowieso so angegriffen aus. Ja, ich darf sagen, blöd. Das gibt's doch nicht. Das kann doch nicht sein. Zuerst wartet die eine halbe Ewigkeit, bis sie ankommt. Dann kommt sie an, sagt, sie ist meine Schwägerin. Dann lässt sie sich daherfahren. Kaum ist sie da, lässt sie sich zum Schwarzen Adler fahren. Und jetzt ist gar nicht meine Schwägerin. Also wenn jetzt noch jemand kommt und sagt, ich bin gar nicht der Martel Rieger, sondern ich bin... Ein süßer Depp, dann glaubst du es auch. Ja, Grädel, wie kommst denn du da her? Nicht zu laut. Ich bin nicht die Gretel. Ich bin die Frau von deinem Bruder. Was, wer bist du? Ja, dein Vater hat mich zu seiner Schwiegertochter gemacht. Einen Moment. Du bist die Frau von meinem Bruder. Das darf doch nicht wahr sein. Hey, du Dummerl, es ist ja auch nicht wahr. Zwick mir mal, dass ich weiß, ob ich träum. Martel, das ist alles nicht so kompliziert, wie es ausschaut. Dass dein Vater gestern in der Stadt war, das weißt. Ja, mit seinem Spätzi, dem Brunnerbauern. Und beide sind mit einer ziemlichen Schlagseite heimgekommen. Ja, mit einer ziemlichen Schlagseite und mit mir. Was? Bleib sitzen und lass das erklären. Ich hab doch gestern im Roten Kater eine Freundin von mir besucht, das weißt du ja auch. Ja. Ja, wer glaubst, sitzt noch im Roten Kater? Dein Vater und der liebe Herr Brunner. Nein. Ja, alle zwei waren schon recht gut aufgelegt. Du, und es hat gar nicht lang gedauert. Dann ist der Vater gekommen und hat mich zum Tanzen aufgefordert. Ja, wieso denn ausgerechnet dich? Der kennt dich doch gar nicht. Das weiß ich auch nicht. Vielleicht habe ich ihm gefallen. Ja, soll ja vorkommen, dass Vater und Sohn denselben Geschmack haben. Komm her, du, und gib mir ein Puzzle. Sag mir, hat das der Papa auch gemacht? Aber na, Ah, dann ist schon recht. dein Vater war sehr galant, hat sich bei mir vorgestellt. Und wie er gesagt hat, dass er der reiche Riegerbauer aus Oberndorf ist, bin ich ihm vor lauter Überraschung auf die Füße gestiegen. Das geht ihm gerade recht. Ich war natürlich zu meinem zukünftigen Schwiegervater sehr nett. Hab dauernd Pappschi-Bulli zu ihm gesagt. Naja, und hab mir auf seine Einladung hin auf seinen Tisch geguckt. Mit einem Wort, es wurde ein gemütlicher Abend. So, ein gemütlicher Abend. Tu das Puzzle wieder her. Sag einmal, wie bist du denn dann eigentlich da hergekommen? Ja, diese Idee stammt von deinem Vater. Nach einigen Besuchen in anderen Nachtlokalen sind wir dann schließlich bei euch daheim gelandet. Also ich muss schon sagen... Na, sag nix. Es ist nichts vorgefallen, worüber du deine Nase rümpfen brauchst. Du kennst mich doch. Eben. Hallo. Also pass auf. Den lieben Herrn Brunner, den habe ich heimgeschickt zu seinem lieben Weibe. Dein Vater hat es im Gang draußen bequem gemacht und ich habe in dem Zimmer von deinem Bruder geschlafen. Ja, heute früh ist deine Mama gekommen, hat mich entdeckt und da hat mir dein Vater ganz schnell für seine Schwiegertochter Bessie ausgegeben. Ah, jetzt komme ich erst mit. Drum hat der Toni vorher behauptet, nicht die andere, sondern du bist seine Frau. Ganz genau. Er hat den Toni zu seinem Bundesgenossen gemacht. Na, wart, lieber Herr Vater, da sehe ich schwarz für dich.
Ja, schwarz für ihn und rosa für uns. Wieso rosa? Gemartel, kapierst denn du das nicht? Jetzt haben wir deinen Vater in der Hand. Ja, jetzt muss er zu einer Heirat seine Zustimmung geben, sonst ist er geliefert. Ja, richtig. Das ist ja wunderbar. Gell? Komm her, jetzt kriegst du das Puzzle wieder. So, und? Wie geht's meinen Patienten, ha? Aber Frau Mutter, ich muss sagen, mir geht's schon bedeutend besser. Ja, und ich muss auch sagen, du hast recht gehabt. Das ist wirklich deine Schwiegertochter. Ja, freilich, wer denn sonst, ha? Mein Gott, na, ich hoffe, dass du auch einmal so eine freundliche und so eine nette Frau kriegen wirst. Also meine Gretel, die ist genauso nett und freundlich wie sie. Wer redet denn von deiner Gretel? Ich rede doch von deiner zukünftigen Riegerbayerin, die wir da mal raussuchen werden. Du musst nämlich wissen, dass er unbedingt eine vom Film heiraten will. Was sagst jetzt du zu so einer Dummheit, ha? Oh, Mami, ich sei Ihnen sicher, wenn ich wäre die Braut von die Martel und wäre eine Spielerin von die Schau, du würdest mir geben auch eine Yes für eine Heirat? Hm? Also ich muss schon sagen, wenn du die Martel seine Frau wärst, ich glaube, du kannst sein, was nix. Gegen dich hätte ich überhaupt als Riegerbayerin nichts einzuwenden. Ich darf dich schon als Bayerin anlernen. Ja? Ja, sag einmal, ist das der Ernst, Mama? Ja, wenn ich das sage, dann stimmt's doch. Gib mir deine Hand drauf. Die kannst du haben. Jetzt bist du wieder meine liebe Mama und die Frau Mutterling mal Takte, gell? Komm her! Hey, was ist denn jetzt auf einmal los mit euch? Oh, er sei nur sehr glücklich. Und ich bin über deine Einwilligung auch sehr lustig auf dich. Komm, Schwägerin, jetzt muss der Vater dran glauben. Was schafft Zeit? Wir reden noch ein klein über den Haufen. Der Bartsch ist ja gar nicht da. Wer denn? Wenn du deinen Alten meinst, der ist nicht da. Aber was tust du mit dem Briegel da? Das ist mein Advokat. Mit dem werde ich meinem Mann schonend beibringen, dass er seine Gattin nicht ungestraft betrügen kann, gell? Mein Gott, na, der Alte ist doch unschuldig. Unschuldig. Ja. Jetzt erst einmal. Also, was ich gesehen habe, das habe ich gesehen, gell? Übrigens, hast du dieses Weib schon ausgeschmissen? Was denn für ein Weibert? Diesen lockeren Vogel, den unsere Mannsbrüder aus der Stadt mitgebracht haben. Ah, geh weiter. Ich bin ja froh, dass da ist. Was? Fräulein? Also, ziliert sei mir nicht besser, aber jetzt verstehe ich die wirklich nicht mehr. Du wirst mich gleich verstehen, wenn ich dir sage, dass diese städtische Fräulein meine amerikanische Schwiegertochter ist. Was? Ja? Also, du gestattest schon, dass ich mich da jetzt erhebe. Ja. Das ist deine Amerika... Genau. Das gibt's ja nicht. Ja, aber du, wie kommt die dann dazu, dass sie sich an meinen Alten so hinmacht, wo sie sich ja überhaupt nicht kennen? Das ist ein Irrtum, die kennen sie schon. Was? Der Mann ist doch dabei gewesen, wie mein Mann unsere Schwiegertochter in der Stadt ausgeführt hat. Naja, darum ist sie auch ein bisschen später geworden, oder besser gesagt in der Früh geworden, nicht? Mein Gott. Ist das deine amerikanische Ja. Schwiegertochter aus Amerika? Ja, genau. Ja, du, dann ist ja mal heute vollkommen schuldlos. Ja, das habe ich dir doch gerade gesagt. Aber so was Dummes. Jetzt habe ich den Prügel ganz umsonst besorgt. Jetzt geh mit mir in die Küche aus, dann erkläre ich dir alles noch ganz genau, gell? Ja, also du, Tilly, du darfst mir aber nicht besser, dass ich so aufgeregt war, gell? Weil, ich mein, du musst ja verstehen, viel ist ja mit meinem Alten nicht mehr los. Aber das, was er noch hat, das brauche ich selber. Darling, Honey, meine arme, unschuldige Toni. Ich habe meine dummen Eifersucht eine Rauchfeige gemacht. Ja. Du sag einmal, dann war also mein Vater doch bei dir. Oh yes, er hat mir alles erzählt. Please, verzeih mir meine Dummheit. Will alles wieder gut machen. Ja. Ja, auseinander. Seid ihr ja wahnsinnig? Wie geht's denn ihr leichtsinnig mit meinem Leben um, ha? Wenn euch die Mama erwischt, um Gottes Willen, dann muss man aufpassen wie auf die kleinen Kinder. Ja, ja. Lieber Vater, und im Aufpassen, da bist du schon fast Fachmann drin. Rick an sich ein Blödsinn. Sei froh, dass ich deine Unschuld aufgeklärt habe, oder? Ist es so gelaufen, dass ich gar nicht mehr nachgekommen bin, bloß damit ich dir verzeihen kann, ne?
Um mir zu verzeihen? Ja. Da, schau her. Ich glaube, du verwechselst die Begriffe ein bisschen. Was du denn? Du, wenn hier jemand verziehen werden muss, Ja. dann bist es einzig und allein du. Wieso? Jetzt sag mal, Vater, wir gehen die Geschichte weiter. Ist jetzt die Bessie meine Frau oder nicht? Das weiß ich eben noch nicht. Lass mich einmal scharf nachdenken. Ihr geht jetzt einmal ins Gartenhaus hinaus. Und ich werde nachdenken, und wenn ich was weiß, dann rufe ich euch, gell? Du, das ist eine wunderbare Idee, da sind wir zwei ungestört. No, ich hätte gerne gehabt, zuerst das Vergnügen, meine Schwiegermami kennenzulernen. Das ist kein Vergnügen, sagt das Auseinander! Dankeschön. Aber ich muss jetzt gehen. Mein Alten muss meinen Alten suchen. Aber wenn er schuldlos ist, dann muss er trotzdem was tun. Also, oh. Jetzt kommt der Rieger. Oh, dem begegnet ich nicht gern. Aber wo der ist, da ist mein Alter auch. Da verstecke ich mich. Da erfahre ich bestimmt was. Da hinten. Da verstecke ich mich. Na, wie die beieinander hängen wie siamesische Zwillinge. Es ist nicht zum Ha, da schau her. Der Herr Vater, das ist ja ganz gut, dass ich dich triff. Was denn mal so? Ja, ich hab nämlich ganz dringend was mit dir zu besprechen. Aber ich nicht mit dir, ich hab keine Zeit, lass mal Ruhe. So viel Zeit hast du schon. Was? Ich hab nämlich eine ganz, ganz große Überraschung für dich. Bitte keine Überraschung mehr, mir reicht's die nächsten 10 Jahre. Ich weiß nämlich alles. Was weißt du alles? Alles? Dass du und der Brunnerbauer gestern in der Stadt drin beim Lumpen wart. Na und? Und dass ihr euch eine Dame namens Lilly aus der Bar zum Roten Kader mit dahergenommen habt. Was? Und dass du der Mama gegenüber diese besagte Dame als deine amerikanische Schwiegertochter ausgeben hast. hallo. Und dass du jetzt, wo die richtige Pässe da ist, so richtig tief in der Tinten drin sitzt. Sag mal, woher weißt denn du das alles? Tja, man hat ebenso seine Beziehungen. Wie soll der Teufel holen? Das ist alles üble Verleumdung. Herr Rieger, strengen Sie sich nicht an. Sie sind erkannt. Das kommt daher, wenn man öffentlich Wasser predigt und heimlich Wein sauft. Hör auf mit diesem Blödsinn. Bin nämlich gerade auf dem Weg zur Mama, um mir diese Neuigkeiten mitzuteilen. Untersteh dich, sonst trifft dich der Fluch deines Vaters. Ausstoßung, Enterbung. Vielleicht lasse ich dich sogar enthaupten. Ja, gut, es stimmt alles, was du sagst, aber ich bin unschuldig. Der Brunner ist der Hauptschuldige. Ne? Du Papa, das ist mir eigentlich wurscht. Sag einmal, wenn ich der Mama nichts von deinen Schandtaten erzähle, Ja. lass du mich dann meine Gretel heiraten? Kommt gar nicht in Frage, du spinnst wohl. Nicht? Nein. Oh, dann tust du mir leid. Was? Ach, ich sehe dich schon in der Hölle. Wo? In Teufelsküche, beim Heulen und Zähneknirschen. Schicksal nimmt deinen Lauf. Ich geh zur Mama. Du bleibst! Gut, heirate deinen Filmdivan von mir aus. Aber komm ja nicht mit Klagen, wenn's in der Ehe nicht klappt, gell? Keine Angst, Vater. Ich danke dir recht schön. Und jetzt, wo ich dein Versprechen habe, bin ich dein Bundesgenosse. Ich werde dich bei der Mama schon raushauen. Sprich nicht immer vom Hauen, das mag ich nicht. Du suchst jetzt die falsche Bessie und gehst mit ihr ins Gartenhäusl. Da ist der Toni mit seiner Frau schon dort. Wir müssen Kriegsrat halten, damit wir der Mutter einen neuen Bären aufbinden können. Ne? Ich verstehe schon. Lagebesprechung. So ist es. Melde mich zur Stelle, Herr Hauptmann. Ohne Drittmarsch. 1, 2, 1, 2. Da hört sich ja alles auf. Also Ohrsafferlungsmannsbild, das geht ja noch. Aber das ist ja eine ganze Verschwörerbande. Na, wart noch. Na, wart. Euch werde die Suppen schon versalzen. Da Ja, passt's auf. Frau, du bist da immer noch da. Ja? Ja, sag mir unbedingt, du suchst den Alten. Ah, das habe ich nicht mehr nötig. Wieso nicht? Nein, der wird auch bei dem Kriegsrat teilnehmen. Was denn für ein Kriegsrat? Ja, der bei euch im Gartenhäusl jetzt gerade stattfindet. Ja, unter dem Vorsitz von deinem Alten, diesem verlogenen Indianerhäuptling. Jawohl, und da beraten sie jetzt, was sie für uns für einen neuen Bären haben und uns aufbinden können. Also, Frau, da verstehe ich jetzt kein Wort. Ja, du wirst gleich was alles verstehen. So? Der Alois hat dir doch erzählt, dass die Lilly die amerikanische Schwiegertochter aus Amerika ist. Ja. Das stimmt aber nicht. Du warst nur so dumm und hast es geglaubt. Ja, gibt's denn das, ha? Jawohl, das gibt's. Und jetzt kommt das Schönere. Ja. Jetzt ist die echte Schwiegertochter aus Amerika auftaucht. Jetzt weiß natürlich der Alter nicht mehr, wo aus und wo ein.
Jetzt geht mir ein Licht auf. Ja, aber der Toni, der hat doch... Du, auf den Toni brauchst du überhaupt nicht verlassen. Der steckt ja mit deinem Alten unter einer Decke. Jawohl, und der Martel genauso. Ganz genauso. Du, der hat gesagt zu deinem Alten, wenn er ihm die Erlaubnis gibt, dass er seine Theaterkreidel und Filmkreidel da heiratet, dann hilft er zu ihm. Und er hat ihm die Erlaubnis gegeben. Und zu mir haben sie gesagt, der Klimawechsel hätte ja noch nicht gut getan. Also, der einzige Klimawechsel, was unsere Mannsbilder nicht gut tut, das ist das Klima in der Stadt drin. Also, ich meine, mein Mann wird ja in den nächsten Jahren nur noch häusliches Klima atmen. Ja, das heißt, wenn er den Priegel überlebt. Ja. Weißt du was? Ha? Wir zwei ziehen uns jetzt zu einer Beratung zurück. Zum Kriegsrat. Ja. Jawohl. Und dass uns das Richtige einfällt, nehmen wir noch den richtigen Geist dazu mit. Ja. Jawohl. Also, du Respekt, das ist ganz gut. Ja. Weil der Alkohol ist nämlich der erste Schritt auf dem Weg zur Gleichberechtigung. Jawohl. Und jetzt gehen wir zum Üben. Jawohl. Also jetzt noch mal zur Generalprobe, damit niemand sich verplappert bei der Alten, gell? Also, wer sind Sie? Ich bin die beste Freundin Ihrer Schwiegertochter Bessie. Gut, ja. Und wieso kommt die beste Freundin hier auf einmal daher, sie aufgekreuzt hier bei uns? Die Lilly ist die beste Freundin von die Nachbarfrauen und hätte auch gerne gehabt, die Johnny zu sein Mann. Aha, gut, weiter. Und weil durch die Heirat mit der Johnny hat sie auch mich verloren, konnte sie vor Sehnsucht nicht aushalten und ist uns mit dem Flugzeug nachgereist. Sehr gut. Ja, Und ich hab's einfach nicht ausgehalten. Ich wollte unbedingt in der Nähe meines Geliebten sein. ui, das mit einem Erfolg bei der Mutter. Jawohl. Was? Ein durchschlagender Erfolg. Hoffentlich wird's kein erschlagender Erfolg. Und der lasst das, gell? Hoffentlich kommt der Brunner bald, dass wir ein Einheitsgeständnis abliefern können. Ne? Denn wenn meine Frau kommt und... Ja... Da sind sie alle beieinander. Ja... Ja, wer ist denn das? Grüß Gott. Grüß Gott. Grüß Gott. Grüß Gott. Grüß Gott! Also, Barbelein, komm her. Halt dich fest, im Fall, dass sie umhauen sollte. Ja. Ja? Ja, aber ich habe Angst, dass da jemand anderen umhaut. Nein, also, pass auf, uns ist da ist eine kleine Verwechslung passiert. Und darum muss ich dir... Eine neue Lüge auftischen. Was? Das wollt's doch sagen, oder? Ja, wollte ich sagen. Und zwar, dass dieses Fräulein gar nicht die Bessie ist. Was denn? Sondern die richtige Bessie, die steht da. Steht da? Stimmt's? Oder habe ich recht? Woher weißt denn du das? Ah, Luis, Ah. ich weiß alles. Du weißt alles? Ja. Das ist ein Verrat im Spiel. Verrat, wir haben einen Verräter unter uns. Toi, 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 toi! So, und jetzt zu euch. Yes. Yes. Findet ihr das richtig, einer Mutter so eine Komödie vorzuspielen? Ha? Na, schauen wir mal. Richtig finden wir es natürlich nicht. Aber wir vier, wir sind praktisch Opfer väterlicher Überredungskunst. Yes, please, Gnade für uns und den lieben Schwiegerdaddy. Also für euch ja, aber für den Vater ausgeschlossen. Und jetzt zu Erna. Also ich muss schon sagen, Sie haben mich schwer enttäuscht. So viel Verstellungskunst hätte ich Erna überhaupt nicht zutraut. Tja, das bringt halt der Beruf mit sich. Beruf? Ein feiner Beruf. Aber ich hoffe, dass Sie jetzt wenigstens wissen, was Sie zu tun haben. Ja, das weiß ich. Ich möchte dich, liebe zukünftige Schwiegermutter, um die Hand deines Sohnes Martel bitten. Mein Name ist in Wirklichkeit Grete Holm. Ich bin die Schauspielerin, von der du so eine überaus gute Meinung hast. Du bist... Ich bin... Ja, sag einmal, wollt ihr mich schon wieder zum Narren halten, ha? Na Mama, das ist jetzt ausnahmsweise die Wahrheit.
nachdem du und der Vater schon eure Einwilligung zu unserer Hochzeit gegeben habt, fehlt uns eigentlich nur noch euer Segen. Bitte. Also meinetwegen, werdet glücklich miteinander. Jesus, Sag einmal, Alter, wo willst du denn mit dem Strick hin? Aufhängen, das monitierst du wieder mit, ha? Hey, lass doch die Dummheiten. Oh, Schwiegerdaddy, man soll sich erst aufhängen, wenn alle Stricke reißen. Wenn alle Stricke reißen, kann man sich ja nicht aufhängen. Papa, das hast du jetzt gar nicht mehr nötig. Nee. Die haben wir davon überzeugt, dass du unschuldig bist. Genau. Ja, mein liebes Papschi-Burli, ich Was? bin nämlich gar nicht die Lilli. Nicht? Nein, sondern deine Schwiegertochter, die Gretel. Na, hör auf! Aha. Ich kann aber jeden Eid ablegen, dass du unschuldig bist. Schon? Ich war nämlich bei unserem Stadtbesuch dein Schutzengel. Nein. Ja. Hast du gehört, sie war mein Schutzengel? Ja, hab schon gehört. Du bist mein Schutzengel? Ja? Wo warst denn du, wie ich geheiratet hab? Ha? Was ist? Darf ich meinen Schutzengel der Busse geben? Freilich. Ja, gut. Ja, ja. Hey, hey, nicht so lang! Ja, du Neidhamme, du. Come on, Schwiegerdaddy, kriegst auch ein Busse Das an. war, Nicht so lang! jetzt fängt der an. Möchtest du auch Puzzle, ha? Freilich. Nicht so lang. Es ist ja nur dein Glück, dass deine Bekanntschaft vom Roten Kader unser Gretel war. Ja? Ja, sonst hätte ich mich jetzt statt dem Bussel eine Mordstrombatschen gekriegt. Na, hör auf. Freilich. Gott sagt er. Zeig's dem da doch nicht. Sag mal, was sind wir für... Halt! Du musst deinen Stecker mitnehmen. Den brauche ich vielleicht noch für dich.